Hallo zusammen, hier ist wieder Winfried aus Aschaffenburg. Ich begrüße euch zu einer weiteren Kajaktour auf dem Main. Gestartet bin ich in Aschaffenburg, Ortsteil Nilkheim. Ich fahre dann über den Floßhafen vorbei am Aschaffenburger Schloss zum Pompeianum. So, jetzt kommen ein paar Wellen.
Vor uns jetzt das Aschaffenburger Schloss, ein beeindruckender Bau aus der Renaissancezeit. Aschaffenburg gehörte zum Erzbistum Mainz. Hier war eine Nebenresidenz der Mainzer Erzbischöfe. Die Mainzer Erzbischöfe waren nebenbei auch Kurfürsten. Ich bin jetzt am Ende des Floßhafens angekommen, vor mir wieder der Main und gleich auf der rechten Seite findet sich dann das Pompeianum.
Wir bedanken uns für eure Aufmerksamkeit. Über ein Like würden wir uns freuen.